Moinsen Ihr wisst was Sache ist Und Go So leicht nicht mein Freundchen Oh der ist nicht schlecht der Junge Gefällt mir natürlich nicht dass er so gut ist Tja Darf sicher keine Fehler haben Knapp Jo light ihn selber rein Boah knapp Richtig übel Ah was mach ich denn Völlig falsch eingeschätzt die Distanz Mist Das war äh stoned Von mir Ich weiß nicht ich kann das nicht so richtig Wenn ich vom Ball her fahre und dann abbremse Dann treffe ich den nicht Es ist einfach nicht meins Boah Eiskalt Boah Boah Eiskalt Hätte ich da mal den Ball nicht verfehlt Eik Das ärgert mich ja ein bisschen Solche Unnötigen So Wär das gut Nein Kleine Nervensäge Schblämm Jo, nicht schlecht Er wehrt sich aber er kann nicht standhalten Der Videospielkorb wird ihn holen Danke Das muss er noch ein bisschen üben Schade, ich dachte diesmal fährt er zu langsam ran, dass ich den einfach wegballern kann, den Ball Wer dann keine Chance mehr hat Sauber Da hat ich einfach zu wild getrunken Und hab gedammt Geht Oh, knall Oh shit Nein Okay, der hat auch noch einen hier, scheiß Ball Ich muss aufpassen, der holt auf Was zur Hölle war das denn? Einfach rüber geflogen, what the fuck Das war ja was So Ich soll mal da waren Oh shit, das geht genau vor mein Tor Na, was lauert er da so? Doppelfehler Na, er kann es einfach nicht So wie ich nicht verteidigen kann, kann er irgendwie nicht so gut Tore schießen Zu mir jetzt nicht mit so einem Zweikampf vorm Tor Geht er rein? Ja, schön Torreiches Duell würde ich da mal sagen Oh oh Na, er hat schlecht getroffen Ach, was mach ich denn da? Jetzt bin ich mal zu konzentriert hier Oh, gar nichts abgenommen Voll Stoff Komm rein Er versucht es nicht mal Finde ich gut Der war mies Ich hab's die ganze Zeit versucht und endlich hat's nicht klappt Schön am Anfang den Ball abgenommen Ja, dann ein bisschen gefailt Das könnte ich nur optimieren Aber dann ZICK Doch drin Das zählt ja im Endeffekt Nein, er bleibt ein Tor Boah, der macht doch so einen krassen Schuss Mh, nur der Schuss Hat er sich verdient Geil, der ist da Schon mal leid Geil, der ist da Na dann Bis zum nächsten Sieg, Leute Bis zum nächsten Sieg, Leute